Dieses zum Kauf angebotene Vierzimmer-Einfamilienhaus befindet sich in der Türkei. 2006 wurde dieses Haus erbaut. Es hat 3 Schlafzimmer, 2 Badezimmer und eine Gästetoilette. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 575 Quadratmetern bietet das Objekt eine Wohnfläche von ca. 160 Quadratmetern. Das Haus steht für 125.000 € zum Verkauf. Kontaktieren Sie uns. Für die Vereinbarung eines Besichtigungstermins stehen wir Ihnen gerne zur Verfügung.